Ich habe tierisch viel Vorfreude. Ich bin richtig, richtig gut, auch wenn das Wetter richtig, richtig gut werden wird. Das Flair, die Leute, die einen begleiten, das macht den Charme aus. Alleine diese Wagen mit Musik, diese Soundbikes machen eine geile Stimmung, dass man auch bei Regen Spaß hat, hier zu laufen und die Freude überwiegt, ganz klar. Also es schwankt so zwischen Nervosität und Angst. Die Angst überwiegt dort so ein bisschen, dass man wirklich im Ziel ankommt. Schauen wir mal. Ich freue mich einfach, gestern war ich total nervös. Aber jetzt ist es einfach, ich freue mich. Fünf, vier, drei, zwei, eins und los! Ich freue mich, jetzt sind wir zu polynom. Ich freue mich, jetzt abonnieren. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.